Das Bittgebet um Regen. O Allah, sende uns einen helfenden, wohlbekömmlichen und fruchtbaren Regen, nützlich und nicht schädlich, als bald und nicht verzögert. O Allah, sende uns Regen, O Allah, sende uns Regen, O Allah, sende uns Regen. Allahumma isti ibadak, wa behaimak, wa anshur rahmatak, wa ahyi baladakal mayyit. Ah, tränke deine Diener und deine Tiere, verbreite deine Barmherzigkeit und belebe dein totes Land. Achtung.